Okay. Wir werden die gute Astrid. Oh, I'm starving. Da herlegen. Sie hat einen Hunger. Gut, wir werden jetzt die Astrid da mal hinlegen. 9 Stunden. I need to find food. Musst nicht unbedingt, Astrid, wir haben alles, was wir brauchen. So, die Tasse trinkt sie jetzt und weiter geht's. Garn. So. Aber ihrer wird jetzt bald das Wasser ausgehen, hab ich so die blöde Vermutung. Ich hoff, dass das Spiel uns gnädig ist und uns nicht gleich alles wegnimmt. Abbrechen. Wasser werden wir brauchen. Weil ohne Wasser wird nicht viel gehen. Sehr gut. Garen. Ja, wir werden jetzt einen Tag verbringen, nur mit Kochen und Herrichten. Brauchen wir dringendst. I could eat a horse. Was? Ein Pferd essen? Dass es sowas gibt. Hast das gehört? Die Frau konnt ein Pferd fressen. Na, Mahlzeit, wenn sie im Magen so viel Platz hat. Gut. Dose Kaffee. So. So. Bah, 50 Kilo, weißt du, was wir da noch alles einlagern können? Gott und die Welt, auf gut Deutsch gesagt. Sie schon bangert, oder was? Na. So. Kräutertee. Na, Garn. Gehn mer nommal zurück zu der Truh. I could eat anything. Ich weiß, du bist e Frau mit viel Hunger. Hab ich schon gemerkt. Ja, wir werden's brauchen. Okay. Jetzt hammer nummer des da. Okay. Bissel was werren mir uns aa behalten. Dir sag ich's. Wir müssen nommal zum Flieger. Ah, das wird lustig. Ich freu mich schon. Und zwar alle umlagern. Was war da herinnen? I could use this. Oh. Hehe. Hab gar net mitgekriegt. Okay. Aber wir haben größere Probleme. Was machen wir mit die Wölfe? Wart einmal. Thompsons Wegekreuz. Große Geschichten. Da ist das Heckteil. Das wird anstrengend. Den nemmen wir uns mit, den lassen wir da stehn. God, I could eat a horse. Ich weiß, ich hab schon gesehen, dass du Pferd essen kannst. Da tun mer mal die Hälfte, jetzt da tun mer umlagern, so. Naja. Das Problem is, ich werd müssen die Getränke da dabei auch ablegen, weil sonst wird uns das alles hin. So, ich hoff, dass wir das nachher wieder mitnehmen können. Ansonsten hat's uns da ein bissel eingeschissen. Okay, jetzt schauen wir nochmal, was die da alles brauchen und was nicht. Vorratsschrank? Wo ist da der Vorratsschrank? Hä? Oh. Da ist er, sehr gut. This'll come in handy. Wie viel Gewicht schafft denn der? 100 Kilo. Boah. Kalorien durch Essen oder Trinken, 48 Stunden Feuerholz oder anderer, 10 Verbände, Petroleum, Antibiotika, zubereitete glänzende Lackporlinge, Leuchtpistole. Ah, Leuchtpistolenmunition. Okay. Wir haben jetzt da Antiseptikum, Bartflechtenverband. Leuchtpistole, das muss da herin sein, ja. So, und viermal Leuchtpistolenmuni. Wo is denn die da? Machen wir fünfe. Sehr gut, das haben wir mal. Wir werden das jetzt schön aufteilen. Genau. Na. Need something to drink and soon. Ja, du wirst schon nicht sterben, Madame. Dafür sorge ich nicht. Ah, die wollen Tee, okay. Ah, durch Essen oder Trinken. Wir werden die Tee und die Kaffee machen. Naja, wenn die so bescheiden sind und sich mit dem zufrieden geben, war ich sogar glücklich. Bleibt uns mehr. Haha. So. Zeit bis zum Garpunkt warten. Nehmen. Ah, haben wir noch so viel Wasser? Normal schon, gell? Ja. Zeit bis zum Garen warten, ja. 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 Ah. Garen. I'm gonna need to eat soon. Okay, es ist eh schon wieder des Nächtens. Gut. Oh, das wird so anstrengend. Gut, wir werden die Astrid jetzt aber trotzdem einmal hinlegen. Sie wird's brauchen, glaub ich. Die fünf Tee machen wir dann am Morgen. Machen wir 9 Stunden. Ups. I need to find food. Du brauchst keins finden, wir haben eh eins da. Aber ich muss erst machen. Die 2, 3 Minuten wirst du wohl aushalten, oder? Essen. Sehr brav. Wie spät is? Ui, ja, wir kennten ihr noch 2 Stunden geben. Dann is sie wieder fit, die Madame. Ich will nur schnell, Starving. Ich will nur schnell die Dings machen, diese Tees. So. Wieder ein Stückl. Da ein bissl in die Knie gehn. Das geht dann, glaub ich, ein bissl einfacher. So. Okay. So. Boah, wie viel brauchen denn die? Na gut. Essen. Boah, die brauchen aber ganz schön viel, hey. Wahnsinn. Mit denen hätt ich net gerechnet. Egal, wir werden noch ein bissl was finden, glaub ich. Wir müssen dann einmal zurück zum Flieger, da liegt ja genug um und da haben wir auch genug auf d'Seiten gelegt. Wenn du dich erinnerst. Da haben wir noch mehr Wasser herinnen, das nehmen wir mit. Das ist leer. Ja. Da auch noch nicht reingeschaut. I'll take it. Geil. Ist auch leer. Beim Flieger liegt noch so viel Essen um, da mach ich mir jetzt keine Sorgen drüber. Bissl noch. Na, was ist das? Ja. Wo waren denn jetzt da? Da. Zerlegen. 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 I could eat a horse. Schon wieder? Mein Gott, na, Mädel, du machst mich fertig. Dei Göttergatte war ja so verfressen. 10 Verbände. 2 Liter Petroleum hammer net. Oder? Die Lackporlinge hammer schon welche gehabt, die hammer irgendwo unterwegs liegen lassen. Aufheben. Gut. Kanister. Wir müssen schauen, dass wir Gewicht verlieren. Dringendst. Antibiotika. Wo haben wir Antibiotika gehabt? Ich glaub, drüben im Schrank, gell? Ich halt schon den Finger auf der Tasten fürs Laufen. Antiseptikum. Weißt was? Die Apotheken, die halten wir uns dabei noch ein bissel. Die drei nehmen wir mit. Schmerztabletten nehmen wir die Hälfte mit. Die nehmen wir mit, die nehmen wir mit. Das halten wir uns. Von da tun wir alle umlagern und da tun wir nur zwei umlagern. Okay. Jetzt müssen wir mal schauen, dass wir sie wieder auf gleich bringen. Irgendwie halt. Wir müssen schauen, wo wir Krähenfedern herkriegen. Aber leider wird der Sturm immer schlimmer. Haben wir da irgendwo schon was hergelegt? Abgelegt? Nein. Gut. Und für die gnädige Madame haben wir nix zum Essen da. Ganz gut. Kenny, das hast wieder spitze gemacht. Ja, wir müssen wieder aufbrechen zum Flieger. Da sind wir voll, gell? Ja, bis oben hin sogar. Du wirst lachen, bis oben hin. Da nehmen wir drei mit. Zunder brauchen wir. Den nehmen wir mit. Die Zeitungen nehmen wir mit und ansonsten Hammer alles, was mer brauchen? Ja. Mir müssen zurück. Ah, da is a bissel Klumpert herin. Wart emal. Da, das werren mer alles brauchen. Und trotzdem nur 8 Kilo. Scheiße. Man, I could use a drink. So, und das nächste Mal dann, in der nächsten Ausgabe und in der nächsten Aufnahme, werden wir wieder zurückkehren. Wir haben noch einiges zu erledigen. Wir werden aber über die verfallene Hütte da umgehen. Ort des Zwiespalts. Na, wir müssen das anders machen. Das is nämlich jetzt scheiße. Aus dem einfachen Grund, wir müssen da durchs Flussbett aufa, beim Fluss da aufa hinten, da, dass mer zur Absturzstell kommen, zurück owwergehn, unter der Brücke durch. Ja, weißt was, wir werden das dann das nächste Mal eh sehen. Ich werd jetzt mal zwischenspeichern, Spiel speichern. Ja, also beim nächsten Mal dann wer ich euch zeigen, was mer vorhaben, und bis dahin wünsch ich dir alles Gute. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei und bis zum nächsten Mal. Baba!